sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Mit Kunden so beliebt, Feuerwehrmann, weil es nie nur einmal gibt. Such dir im Ordner die knappeste Bahn, selber unterschrieben an. Und tief in dies Feuerwehr, ohne Sender, ohne Bär. Aber auch die ganze rettet, löscht und macht es zu. Mit Kunden so beliebt, Feuerwehrmann, weil es nie nur einmal gibt. Such dir im Ordner die knappeste Bahn, selber unterschrieben an. Jetzt Schampanstil. Aber der Buschauffeur auf die Straße hat das nicht so schnell zur Willen gebracht. Unterdessen ist der Feuerwehrmann Sally gerade mit dem Schnorken fertig gewesen. Starke Winde, die aber im Laufe des Tages nachlassen. Vorerst ist aber noch mit Sturmwarnung zu rechnen. Das ist so richtig Blase, kann ich sagen. Das andere Jonas halt ja wieder mal. 4, 5, 8, 0. Komisch. Also, was ist ja los? Hallo? Hallo? Oh, das Telefon ist schon gut. Hallo, Bella. Wie immer, das Kästchen-Sandwich, bitte. Sandwich? Was sind solche Sandwich machen? Eine kleine Brotne, ein Telefon oder Welche Teller? Ich schaue das einmal an. Oh, Jonas. Ihnen mit dabei. der Herr Strasser hat meinen Pizzi gut Sprache. Was machst du nach dem Schaffen? Dabei hat der Sarah und der Jonas das Leberteil. Sarah und Jonas, aber das Telefon ist kaputt. Hast du einen Hilfe raus? Mach halt allein. Oh nein. Beim Flitzen beim Schädern ins Abend. Mann hat 6. Der Sturm hat den Telefon stellen mögen. Alles zum Einsatz bereit, bereit. Okay, los, ab geht's Feuerwehr.